Na du Hurensohn? Du hast meine Mutter beleidigt! Kenn ich deine Mutter? Du Hurensohn! Du hast meine Mutter beleidigt! Kenn ich deine Mutter? Du Hurensohn! Die beide vor Gericht! Du bist gewalttätig! Du hast meine Mutter beleidigt! Du hast mich geschlagen! Du bekommst die höhere Strafe! Und wer ist jetzt der dumme Seher? Du Hurensohn! Du Hurensohn! Warum hast du mich jetzt gehauen? Weil du Hurensohn gesagt hast! Die Leck Belückerei, Polizeikommissarin, arbeitet für Deutschland. Weitere Informationen unter vielfaltalschance.de